It's a clear sky, es ist ein klarer Himmel, solange ihr das irgendwie mit dem Weißabgleich und sowas sehen könnt, ein klarer Himmel, a clear sky, beim Inglife-Wort des Tages, das ihr heute gelernt habt und wir wackeln ein bisschen durch die Gegend, hallo, ich bin nicht fokussiert, verabschiede mich aber trotzdem von euch, bis zum nächsten Mal beim Inglife-Wort des Tages, brandneue Wörter täglich Inglife, YouTube, Twitter, Facebook und bis zum nächsten Mal, bis dahin, tschüss.